Stell dir vor, dass du am Kopfpunkt eines Fünfsterns stehst, mit einem Kreis drumherum. Verbinde das Abschreiten des Fünfsterns und den Kreis mit dem abwechselnden dreifachen E und dem folgenden Text. Meine Liebe ist groß wie die weite Welt. Und nichts ist außer ihr. Wie die Sonne alles erwärmt, erhellt, tut sie der Welt von mir. Da ist kein Gras, da ist kein Stein, darin meine Liebe nicht wär. Da ist kein Lüftlein, noch Wässerlein, darin sie nicht zög ein Heer. Da ist kein Tier, vom Mücklein an, bis zu uns Menschen empor. Darin mein Herze nicht wohnen kann, daran ich es nicht verlor. Meine Liebe ist weit wie die Seele mein, alle Dinge ruhen in ihr. Sieh alle, alle, bin ich allein. Und nichts ist außer mir. Meine Liebe ist groß wie die weite Welt Wie die Sonne alles erwärmt, erhellt, tut sie der Welt von mir. Da ist kein Gras, da ist kein Stein, darin meine Liebe nicht wär. Da ist kein Lüftlein, noch Wässerlein, darin sie nicht zög ein Heer. Da ist kein Tier, vom Mücklein an, bis zu uns Menschen empor. Darin mein Herze nicht wohnen kann, daran ich es nicht verlor. Meine Liebe ist weit wie die Seele mein, alle Dinge ruhen in ihr. Sieh alle, alle, bin ich allein und nichts ist außer mir. Die Seele mein, alle, bin ich allein und nichts ist außer mir. Die Seele mein, alle, bin ich allein und nichts ist außer mir.